Hallo, hier ist Ofenbaumeister Ingo von Haag und heute zeige ich euch, was man bei der Bedienung eines Ofens tunlichst vermeiden sollte. Bei diesem Ofen wurde schon längere Zeit nicht mehr der Aschekasten geleert. Das führt dazu, dass der Rost keine Kühlung mehr bekommt und bei weitem Betreiben sich dieser eventuell verformen könnte. Deshalb muss man darauf achten, den Aschekasten regelmäßig zu leeren. Und hier ein weiteres klassisches Problem: das Anheizen mit Zeitungspapier. Das Problem bei Zeitungspapier liegt auf der Hand. Es befindet sich Druckerschwärze, die hochgiftig ist, sowie Feuchtigkeit darin. Außerdem hat der Gesetzgeber das Anzünden mit Zeitungspapier schon lange verboten. Wenn unser Ofen mit Holz befüllt ist, verwenden wir geeignete Kamin- und Grillanzünder. So wie diese hier. Bekommt man bei uns auch im Online-Shop. 2 Stück, das reicht. Fertig. Übrigens, ein Ofen ist keine Müllverbrennungsanlage. Diese Dinge gehören absolut nicht in den Ofen. Plastik, weg. Beschichtetes Holz geht gar nicht, weg. Lackiertes Holz, überhaupt nicht. Und Papier sowieso nicht. Für einen schönen Abbrand in einem Ofen benötigen wir naturbelassenes Holz, das auf die Größe der Feuerstätte zugeschnitten ist. Ein weiterer klassischer Fehler ist das Verwenden von zu nassem Holz. Wenn Holz zu feucht ist, heißt also über 20% Restfeuchte hat, dann sieht eine Feuerung so aus. Man sieht sehr gut, wie unvollkommen das Holz verbrennt, weil es einfach zu feucht ist. Es kann keine Wärme entstehen, es entsteht auch viel Rauch, Verfärbung im Innenraum, Verfärbung der Scheibe. So sollte auf keinen Fall ein Feuer brennen. Um so ein schönes Feuer zu bekommen, ist darauf zu achten, dass unser Holz naturbelassen ist und eine Restfeuchte unter 20% hat. Weiterhin sollte das Holz dem Feuerraum angepasst sein und nicht zu lang wie bei diesem. So, das war's schon wieder. Ich hoffe, ich konnte helfen. Bis zum nächsten Mal, euer Ofenbaumeister Ingo von Haag.